Salut, je m'appelle Clément et j'aimerais te raconter mon histoire. Hallo, ich heiße Clément und ich möchte gerne meine Geschichte erzählen. Je suis né avec un torticolis cervical Ich bin mit einer Verkrümmung am Kopf zur Welt gekommen, geboren. et quand j'étais à l'école, j'ai subi des moqueries. Und in der Schule haben sich die Leute deswegen darüber über mich lustig gemacht. J'ai beaucoup souffert par rapport à ça. Und ich habe viel gelitten unter dem. Par la suite, j'ai perdu ma mamie, Und dann habe ich meine Großmutter verloren. qui était comme ma maman, Und die war wie meine Mutter für mich. qui m'a beaucoup apporté, qui m'a apporté une grande éducation. Die mir wirklich viel gelernt hat, viel beigebracht hat und auch mich erzogen hat. Et au même moment, j'ai arrêté le sport car je me suis blessé. Und im selben Moment habe ich mit dem Sport aufgehört, weil ich habe mir wehgetan. C'était une période de ma vie où j'étais coupable. Und es war eine Zeit in meinem Leben, wo ich einfach mich schlecht fühlte, also schuldig. Je sentais de la culpabilité en moi et de la tristesse. Ich habe Traurigkeit und Schuldgefühle in mir gespürt. Et j'ai voulu m'en sortir. Und ich wollte selber da rauskommen. Alors je suis allé voir une dame qui faisait de la psychologie. Also bin ich zu so einer Frau gegangen, die hat so eine psychologische Praktiken gemacht. Mais également de la sophrologie et du yoga. Aber auch die Yoga und Sophrologie. Et ça me faisait du bien, mais sur le coup. Und das war im Moment, wo wir das mit ihr gemacht haben, hat das irgendwas Gutes in mir getan, aber nur kurzfristig. Je confondais plaisir et bonheur. Und ich habe den momentanen, spontanen Vergnügen habe ich verwechselt mit wahren Erfüllung. Parce que elle me faisait du bien sur le coup. Weil im Moment, nur spontan, hat es mir gut getan. Et je devais revenir tout le temps pour être bien. Aber ich musste immer wieder kommen und diese Praktiken mit der Frau machen, damit es mir gut geht. Alors j'ai décidé de changer de vie. Also habe ich entschlossen, mein Leben zu verändern. Et je suis parti dans le sud de la France. Und ich bin in den Süden Frankreichs gekommen. Pour mes études. Für mein Studium. Et ce qui m'a attiré dans le sud, c'est des amis à mes parents. Und das, was mich in den Süden angezogen hat, das waren Freunde von meinen Eltern. Qui étaient chrétiens. Die waren Christen. Et ils m'ont parlé de leur foi. Und die haben ihren Glauben mit mir mitgeteilt. Un soir, j'étais chez eux. Und eines Abends war ich bei ihnen. Et Mani a demandé qu'on prenne un stylo. Und Mani hat gefragt, dass jeder einen Stift nimmt. Pour noter ce qu'on voulait faire avec Dieu. Dass wir aufschreiben, das, was wir tun wollen mit Gott jetzt. Was wollen wir für eine Entscheidung treffen mit ihm? Et j'ai dit que je voulais rencontrer Dieu. Und ich habe gesagt, ich will Gott erfahren. Ils ont demandé à Dieu de m'enlever ces mauvaises choses que j'avais vécues avec la sophrologie. Und sie haben dann für mich gebetet und haben Gott gefragt, dass Gott mir diese schlechten Dinge von mir wegnimmt, die ich erfahren habe in dieser Zeit, wo ich diese Sophrologie mit der Psychologin da praktiziert habe. Et je lui ai demandé pardon pour avoir fait ces pratiques. Und ich habe um Vergebung gebeten, dass ich da drinnen gewirkt habe. Et au bout de 30 minutes, und nach 30 Minuten Gebet, il y a eu des manifestations. Dann hat sich was manifestiert. Un démon qui était en moi est sorti. Und da hat sich ein Dämon manifestiert und der ist dann rausgekommen. Et j'étais en paix, je me sentais bien, j'avais vraiment un bonheur dans mon cœur. Und ich spürte auf einmal Friede in mir, ich fühlte mich gut und ich fühlte mich erfüllt. Et ça a changé ma vie, aujourd'hui je suis heureux. Und das hat wirklich mein Leben verändert und ich bin glücklich.